Für Shelterbau brauchen wir einige Sachen in den Flaschen, ne? Genau, wir haben jetzt einmal hier einen Teil vom Material, wir haben ja ohne Ende Material bestellt. Das ist ja nur ein kleiner Bruchteil davon, den wir hier von BW Online Shop zur Verfügung gestellt bekommen haben. Da haben wir noch Kisten, da noch Anziehsachen. Wir haben uns hingesetzt, einen Abend. Ich glaube, wir haben eine riesen Auswahl jetzt hier. Im BW Online Shop 10% mit Knossi 10. Gönnt euch unsere Artikel, unsere Mützen, unsere Fashion. Ey, so ist noch nie jemand in die Wildnis losgezogen. Ey, letztes Jahr haben sie auch alle gelacht. Und meine Mütze. Aber da sahst du nicht so bescheuert aus. Das war wieder die beste Entscheidung. Achso, wir kommen ja ab. Wow, Horror. Abkochen ist das ja wie frisch, ne? Ja, wie frisch. Geil. Würdest du sagen, das ist klares Frischwasser? Ja. Ich würde sagen, das ist perfektes. Klares. Fast durchsichtiges. Süßwasser. Die One Stick Fire Challenge, das heißt, jedes Team bekommt gleich ein Stück Holz. Aus diesem Stück Holz muss ein Feuer entfacht werden. Wie lange muss Und, pass auf, und damit das Wasser abgekocht werden. Ach, das haben wir letztes Jahr auch schon. Also letztes Jahr mal auch Feuer. Mit Feuerstahl. Ja, aber jetzt ist das limitierte Holz. Einem Stock das Mit Wasser. einem Stück Holz, ja. Aber es reicht Aber was- natürlich da was ist das drin. so Was denn? nehmen wir 200 Milliliter? Ja. 200 Milliliter reichen. Riecht neutral. Das ist voller Mückenlarven, ne? Ich habe gerade das Licht hat gerade drauf geleuchtet, da sind ganz viele Larven. Das ist auch okay? Genau, wird ja abgekocht, ist Eiweiß. Ist Eiweiß, ist gesund. Perfekt. Ich würde sagen, pass auf, wir Es nehmen. ist so krass, wie hier alles drin lebt. Das sind so viele Larven. Wow. Gut für euch. Das ist mehr Mückenlarven als Wasser. Ja, ne? Gut. Dass das einfach da drin das lebt brauchen und wir zuckt, ist schon ekelhaft, oder? Da Die guckst du sterben, dir an. die kochen gleich alle. Die schmacken. Ja, die Drecksmücke, die wird keinen Menschen stechen. Weißt du was? Da wird einfach die Babymücke gekocht. Esse ich sogar gerne mit Wunderbar. Babymücke. Sicher, dass der Griff reingeht? Ja, nicht in dem Winkel, den ihr jetzt nutzt. Das ist geil, so einfach mit dem kleinen Messer. Otto. Also Spalt in der Hälfte müsste es auf jeden Fall. Der Stock ist kaputt. Wir haben nur ein Messer. Wir sehen schon verschiedene Techniken hier. Wir haben einmal Technik, wir machen sofort kleine Löckchen. Ihr müsst dran denken, ihr müsst damit das Feuer so weit am Laufen lassen können, dass es wirklich kocht. Oh, was? Oh, nicht, die müssen schnell. Ey, was ist das denn? Hey, die haben schon das geilere Holzstück bekommen. Jetzt einmal ganz kurz Pause, Otto. Ja. Zu viel Feuer. Ja. Geht eh Wir schon. machen das selber. Komm. Was ist denn selber? Was ist denn mit selber? Das könnte sogar schon fast funktionieren. Haben die da? Wow, was ist denn für ein Gerät? Was ist das denn? Was ist das denn für eine Verarsche? Aber es bringt gar nichts, wenn das Material einfach, wenn das Material nicht passend dafür ist, bringt das überhaupt nichts. Guck mal, ihr habt doch hier einfach, guck mal, das ist doch keine Locke. Das ist ein Stück Holz. Der brennt richtig, der brennt lichterloh. Das Einmal Ding. richtig Wir die Zucker. anderen, Nicht mal so eine halb. der Rand klein sein. Ne? Selbst wenn wir das jetzt wieder anbekommen, muss es ja brennen. Wir machen das. Die haben es, Max. Wir haben es verkackt. Das hatten wir auch schon, es sieht wieder aus. noch gar nichts. Ja, das ist doch Musst du das Feuer runternehmen? leg's mal hin. Ja, Wir haben es verkackt. Ich schwör, das ist wir, halt noch gar nicht. wir hatten echt so ein Feuer, was fast so groß war. Wir konnten es nicht umsetzen in ein richtiges Feuer. Das war fail. Wir wurden zu sehr konzentriert, Locken zu machen und dann mach du mal noch mal so ein Lockending nebenan. Ich mach mal Vollgas. Brennt wie das brennt. Lichterloh, Romatra? Ja, was tue ich? Mach du doch was. Mach Was? Ich weiß doch nicht, was wir machen sollen, du Wichser. Alter. Ja. Wir haben 6 Feuer gemacht, aber wir kriegen es nicht größer. Sie haben ja Lichterloh gebrannt. Immer wenn wir das so ein bisschen anhatten, wie eben, ging es ultra ab. Genau, also Wir haben uns zu sehr auf die Punkte konzentriert. Romatra. Oh, guck mal, Otto, wie das kocht. Ja, Sascha, lass bitte noch mal kochen. Nee, ist egal, noch mal kochen lassen bitte. Egal, Sascha, wir haben ich zwar kann gewonnen, wir das machen jetzt das trotzdem noch hier. Ja, bitte, ich kann das jetzt nicht. Das muss ja auch erstmal abkühlen. Also, Es gibt wesentlich besseres Holz für wir haben so viele Sticks da rein. Also eine richtig große Flamme wird das nicht, hat ne? ewig gedauert. Wir hatten Harz und alles. Ich dachte, das brennt viel krasser. aber es ist natürlich auch genau das, was euch erwarten kann, ne? Das ist so gelb. Schmeckt noch Tee. Ah, was? Ja. Wie zu Hause, weißt du, wie zu Hause. Schreib mal den Geschmack, Kamillentee. Kamillentee. Ja, schon, wirklich. Koch das mal bald. Dabei haben wir eine ganze Schubkarre Pferdedreck reingefahren. Das schmeckt nach Pfefferminztee. Ja. Echt jetzt? Nach Tee. Ja, schmeckt echt nach Tee. Oh, das ist wirklich gut. Darf ich nochmal? Der Video, wo die Blasen.
Ey, bitte. Ja, ne? Weißt du, Ey, ich sag dir ganz ehrlich, weißt du was? Das Holz drunter Das Ding, leicht warmes Wasser. Ich will jetzt auch eine Runde. Und jetzt stell dir mal vor, wir machen da Blaubeeren rein. Dann machen wir es einfach so. Grüße ans Ministerium, vielen lieben Dank. Ey, wirklich. Haben per Post geschickt und das ist ganz neu. Weil das ist eine, da können wir uns aus, dann regnet Sascha. Na und? Na und? Das ist mal so da. Die ist wirklich gut. Ich habe die damals bei Ja. dir gesehen. Ich habe ja so ähnlich die, Sevo kennt ihr glaube ich, ne? Regenschutz hier, Netzschutz DSO. Auch so eine richtig große, Die ist krass. fette Jacke. Ich habe dich gesehen, denkst du, das gibt's doch nicht. Die ist brutal. Oder? Guck mal, wie sieht das aus? Ja, wenn sie mich aus dem Helikopter schmeißen, dann ist was los. Alter. Wieder mit solchen Kannst du mal mit deinem Pott? Sieht top aus. Genauso Getrunken dein Wasser? bin ich auf Panama Habt ihr schon leer gesessen. Holst du den Pott? Hast du den Rosen noch da? Soll ich den noch holen? Ja. Ja, kann ich das. Dann haben die ausgetrunken, dann kannst du denen dann die Überraschung präsentieren. Boah, schmeckt das scheiße. Wie Tee, sagt ihr. Und ich würde euch gerne noch ein Foto von heute Nachmittag zeigen, ein Video von heute Nachmittag zeigen. Ich würde mal sagen, ich fange mit euch an. Die Kamera hat die Gesichter drauf. Ach, scheiße, ich sehe schon. Da wurde reingepisst. Ja, der pisst da einfach rein. Oh, der hat da reingepisst. Wer? Na, wer? Wer? Jo, wie viel und wie lange? Das wiegt 2 Minuten. Das war genau da, Da war vorher gar keine Pfütze. Der hat das Ding da hingepisst. das war genau da, wo du das Wasser Ja, rausgeholt genau, wo hast. ich Genau das da, Wasser wo du das Wasser rausgeholt hast. Genau, du, wo du gesagt hast. Ich sag immer wieder, warum ist denn das so Geld? Das sieht aus wie Pisse. Ich hab's 3-mal gesagt. Ja. Aber Ob das bei dir auch bei 100 Grad absteht. Ihr habt alle gesagt, das schmeckt wie Tee. Ich hab gesagt, das ist scheußlich. Ihr habt gesagt, das schmeckt wie Kamillentee. Ich finde, es hat ein bisschen nach Ingwer geschmeckt, ne? Weil das so ein bisschen. Ingwer. Was hast du Du hast doch Spargel gegessen. Ne? jeder sollte ein bisschen Sebo in sich haben. Okay. Das Scheiße. Es war gewürmt. Und ich auch. Oh. Ich fand es einfach nur, wollte nur die Reaktion sehen. Es war natürlich nur eine Wasserflasche, die ich da hingehalten habe. Aber der Schock war es mir wert. real. Nein, wir haben auch noch andere. Das Auf gar keinen Fall. Das war perfekte Fahrt. No joke, ne? Es war wirklich nur Wasser. Ja, ja. Und diese Brennhärchen, wenn es gegen die Sonne, wenn es Ja, gegen, man die Sonne, sieht's, gegen man Licht sieht's. hältst, siehst du halt, die zeigen alle in eine Richtung. Ja. Wir verbrennen uns, weil wir die halt, diese Brennhärchen, zerstören, indem wir darüber gehen. Gehen auf, Flüssigkeit, Säure, fertig. Wie kann man aber? Man kann die glatt streichen, Sicher? ohne dich zu verbrennen. Ja, aber was bringt das? Als Sicherheit. Lecker. Spinat! Roll die noch. Popeye! Lass mal probieren. Ah, Popeye. Merkst du irgendwas im Mund, dass es kein normales Blatt ist? Schmeckt wie Brennnessel. Schmeckt nach Cannabis. glatt streichen. Schmeckt nach Cannabis, wie Cannabis riecht. Scheiße, ich hol die Stöcker jetzt alle wieder raus hier. Ja, hol's raus. Macht kein Wert, Sascha. Na, Du legst doch auch auf blanke Stöcke. das macht mir echt nichts. Sascha, aber wirklich. Du bist in Panama schon so gelegen. So eine Drecksaudorne. Ah! Die klebt mir voll drin. Pass auf, pass auf, pass auf. Ah, pass auf. Da habe ich noch mal so ein Ding. Sehen die Leute uns oder was? Wir müssen gleich mal den Chat angucken. Ey, ich sag dir das, so müssen wir das dort machen. Das Zeug ist tipptopp. Hey Max! Essen hört uns nicht. Wasser haben wir noch? Hä? Gute Nacht! Gute Nacht! Ja, die haben ja ein weiches Bett. Ist perfekt. Boah, es ist spooky. Ey, Chat, sieht das krass aus. Bruder, du liegst einfach im Dreck. Sieht man das? Du guckst dir an, Digga, da liegst im Dreck einfach. Ah, scheiße. Wow, sah das krank aus. Wie mein Gesicht da drin auch krank aussieht. Shit, Alter. Ich hab extra Guck du mal rein. Kamera. mit Schelle am Start. Du mal rein. Ja. Wir sind die Senioren. Wir sind Bei die uns OGs. müsste man im Bus fragen, wollen Sie sitzen? Ja, Weißt du, wenn kein Platz frei ist? so ist es, ja. Aufstehen! Rein! Verstehst du, diese Newbies, weißt du, diese 19-jährigen Computerspielsüchtigen. Kommt hier hoch, im Dreck liegen, komm. Üben, üben. Wir haben alles erlebt. Üben kommen. Okay, Sascha, wie soll ich denn schlafen? Soll ich mich untenrum frei machen?
Ja, und ihr müsst euch vorstellen, Chat, Seven vs. Wild ist jetzt nicht einfach so, das ist ja noch anders, weil wir müssen ja auch noch mit der GoPro filmen und so. Das macht ja auch noch Stress. Gell? Ja, das darf man auch nicht vergessen. Und dann, Gib's mir. Alter, ich brauche hier, ey, du kommst ein bisschen vor wie so ein Pfleger. Ich finde das auch scheiße irgendwie, gell? Wieso? Ja, weil irgendwie, Aber du gehst da jetzt gemütlich rein. guck mal, der nimmt ja meine Füße, ich habe da drin geschwitzt, Alter, nimmt der die Schuhe so. Halt's Maul! Was war das? Waren das welche von uns? Hat er geschrien, Jens, ich will ein Foto? Ja. Scheiße, die sind mit dem Auto reingefahren. Da unten stehen unsere Autos. Ey, wir liegen einfach im Dreck, Alter, ich kann's nicht glauben. Oh Mensch, ey, mein Pfleger, Alter. Ich sehe es gerade. Hast du den Stream an? Ja, ich hab's eingeschlagen, aber Ja, hier bin ich, im Dreck. Mit Sascha. Ich hab Spinnen gesehen. ich sehe es gerade hier. Super. Ja, wie findest du unser Shelter? Ja, das andere fand ich besser. Nee, das andere ist gar kein Platz. Na, das andere ist lost. Wir haben richtig viel Platz. Wir haben gerade noch unser Bett gerade weicher gemacht. Boah, ich lieg auf die Stecken, Alter. Das ist super geil. Das ist Scheiße. super. Liegst du auf die Stecken drauf? Ja, komplett. Die Stecken liegt da drauf. Nee, super, Schatz. Boah, Super. ist mega. Ist top. Gar kein Stress hier. Oh, ist das herrlich. Ich schwitze sogar unten rum zwischen den Beinen. Ja? Ja, ist tipptopp. Also, Schatz, wir philosophieren noch ein bisschen im Stream. Klasse. Ja, okay. Oh. Tschüss, bis morgen. Schlaf schön. Ich werde gut schlafen. Jo, Tschüss. schlaf gut, Viel ciao. Spaß im großen Haus ganz alleine. Ha, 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 ha. Oh, guck mal, Handyständer. Handyständer. Ja. So, ich ziehe jetzt meine Unterhose aus. Hallo, Schatz. Oh, die pennt auch schon, ja? Ihr macht euch ja Sorgen um uns. Sehr klasse. So ist das. Sehr klasse. Ihr macht solche Sorgen um uns, ja. Alle schon Alle im beide Nestel. pennen richtig gut im Nestel, ja. Im Nestel. Ich könnte nicht schlafen, wenn die Frauen draußen sind, sag ich dir ehrlich. Und, schlafst du schon, oder? Ja. Ich box nicht, ich box gar nicht. Ich habe vorhin mal geschaut, wie du das schön verbaut hast. Ich habe so lachen müssen. Wieso? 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 Verstehe ich nicht. Lacht uns aus. Lasst uns wieder aus, super. Ey Sascha, ich bin wirklich, ich lieg hier und fühle mich, auch wenn ich weiß, es sind nur Blätter über mir, fühlt es sich echt gut an. Ja. Darf halt nicht regnen, ne? Hauptsache der Jens raucht nicht im Shelter, sonst brennt die Plastikplane direkt ab. Wenn ihr einen Puma trefft, habt ihr schlechte Karten. Ey, ich schwöre das, ich habe vor den Tieren überhaupt keine Angst, Sascha. Aber wieso? Weil ich fühle mich mit Tieren verbunden. Wir werden ja noch einmal unterwegs sein. Sascha und ich werden in so eine Bärenauffang- oder Aufzuchtstation gehen und werden mit Bären kuscheln. Ja, und ich schwöre dir jetzt, das habe ich ja mit Krokodilen auch gemacht. Und wenn du das gemacht hast, Hilft, oder? dann sehen wir die Bären und denken, ach, guck mal da. Ja, okay. Ich glaube mir, wenn du so mit einem Bär mal irgendwie intim geworden bist, dann ist auf einmal alles anders. Was ist das, Alter? Hast du das Schwert? Stech einfach zu. Wir haben da brennt kein Feuer, Chat. Oder, Alter. Hey! Wenn Bär ist, immer Messer in der Hand. Ich film dann. Du gehst gucken, ich film. Ich glaube, da hat unten jemand nachgelegt. Ach, Otto ist noch unten. Otto! Ja. Ja. Hast du ein Feuer am Brennen? Brauche ich nicht, wofür? Ja, was knistert so? Keine Ahnung, da brennt der Bus vom Adam. Der Bus von anderen brennt. Sind hier Zuschauer? Ich liege im Schlafsack. Entschuldigung für die Störung. Na? Du siehst wirklich aus, wie wenn dein Arsch nackt ist. Ich hab grad deinen Arsch. Ey, Sascha, dreh dich nicht um. Ich glaube, der Schniedel, der drückt durch. Ich schwör's. Was? Wieso, Alter? Was denn morgen? Hä? Sag mal. Dreh dich nicht um. Ich schwör, du siehst aus wie nackt. Wenn du noch langes braunes Haar hast, Alter, dann sag ich, ja, das ist ganz ansprechend. Es wirkt sogar so ein bisschen so, wie wenn du auf Stöckelschuhe stehst.
Geht's, Mann? Ihr habt einen Viech eingesaugt, was? Geht's? Oh, fuck, Alter. Die Scheiße. Sascha, das ist nichts für mich, sag ab. Ich schwör, das ist mir eine Stufe einfach too much. Ich brauch den Scheiß nicht mehr. Ach komm. Ich brauch den Dreck nicht. Jetzt gehen. Hast du am Pullermann rumgespielt, schreiben sie, am Schniedel. Ich? Ja. Wieso? Mit dem Messer im Dunkeln hantiert. Ich sehe gar nichts. Ich schwör, das ist eine schwarze Nacht. Der hantiert mit dem Schwert. Ja, Bruder. Das ist einfach durch. Es ist schwarze Nacht, der ich irgendwie mit dem Schwert raspelt. Oh, es glaubt doch kein Schwein. Oh, beim Lachen inhaliere ich den Dreck vom Boden ein. Oh, das ist scheiße alles. Es ist da drüben, außerhalb vom Shelter, gemütlicher als unterm Shelter, Mann. Ja? Ja, Warum? das ist einfach ein normaler Boden. Ne? Ja, ich schwöre das. Wir dürfen nicht. Wir schlafen nur noch auf Boden. Bei uns ist alles so schräg, Alter. Da draußen ist viel gemütlicher. Ja. Aber ich komme jetzt zu dir. Nee, bleib ruhig. Bleib mal. Ja, ist super. Ja, wir können nicht mehr absagen, Sascha. Wir gehen dahin. Wir gehen dahin. Schau mal, unser Shelter steht. Ey, hör auf, Alter, die Scheiße jetzt noch runterfällt. Wenn das Ding jetzt noch abbricht, ich habe das geknotet. Ich würde da dran nicht wackeln. Also ich bin gerade fast eingeschlafen, wirklich in der Wildnis. Ich bin fast wirklich gerade eingeschlafen. Echt? Gerade so, glaube ich schon. Wackel. Ich war schon so in einem komischen Traum auf einmal drin. Echt? Ja, im C&A. Bin gerade durch den Eingang. Kennst du C&A? Ja, ja. Ja, aber perfektes Zeichen, Mann. Das heißt, du pennst jetzt gleich. Perfekt, dann lass dich Scheiße, jetzt ich bin wirklich. Genieße, genieße. Also, gute Nacht, Sascha. Ja, Digga, es ist unfassbar. Es ist unfassbar. Es regnet, Mann. Pepper, Bro. Du schneust zu laut. Hab ich geschafft? Ja, war richtig krass. Nix gepennt, Mann. Nix. Verarsch mich. Wirklich echt. Wo bist du? Da kann keiner pennen. geschnallt? Boah, du schnaust so laut, Mann. Scheiß, aber ey. Normal nicht immer. Ich habe schon Schlaftechniken gefunden, die mir gleichzeitig die Ohren zuhalten kann. Aber ja, wie hast du jetzt vor 10 Minuten entdeckt, ja? Jetzt wird schon hell. Schlaf jetzt mal. Ich habe echt eine Technik gefunden. Schau so. Nimm die Hände zurück und kann das gleichzeitig mit dem Daumen das Trommelfell so rein. Oder willst du mich verarschen? Deswegen liege ich so weit rechts, damit ich den Ellbogen nicht rein habe. Oh, das kann man schreien. Geht's? Ja, es geht. Scheiße, Alter. Oh, fuck. Alter. Scheiße. Wie war die Nacht? Super top. Wie sehen wir aus? Erholsam geschlafen. War easy. Hat geregnet, Shelter war dicht. Wir haben sogar geschnarcht. Es war top. Ich habe geträumt von C&A. Was ist hier los jetzt? Aber das vertreibt die Bären, oder? Waren die ganze Nacht hier. Das vertreibt die Bären, oder? Sascha hat irgendwas erzählt von, er hat was hast du entwickelt? Er hat entwickelt auch, wie er weiter schlafen kann mit Ohren zuhalten. Und sie sind wieder Zeuge geworden, wie die beiden Wilden ihr Leben im Wald bestreiten. 6000 Leute haben heute Morgen noch zugeschaut, wie ihr geratzt habt, mein Lieber. Das blühende Leben.
Stell dir vor, 14 Tage wirst du dieses Gesicht morgens sehen. Ey, Problem ist nur zu hart. Ja, natürlich ist das so hart, das ist einfach auf dem Boden. Wo hast du geschlafen? Unten im Gras. Chat, seid ihr da? Könnt ihr mir mal einen Clip schicken vom Schnarchen? Ich würde es mal selber analysieren. Ich finde nichts, Sascha. Also wahrscheinlich gar nicht geschnarcht, vielleicht nur Einbildung. Sascha, wenn es zu schlimm wird, baut ihr einfach 2 Shelter, so 50 Meter entfernt. Und dazwischen das Essen. Nee, alleine will ich da nicht schlafen. Du? Jemand schreibt auch in den Chat und lobt mich, wenn du auch aktiv so viel sägst wie im Schlaf, wird das was? Ich habe ein gutes Gefühl. Nee, aber ansonsten trocken geblieben. Es hat anscheinend geregnet. Ich habe nichts abgekriegt. Es hat geregnet, aber es kam nicht. Oder seid ihr mal aufgewacht nachts? Ich bin Bro, aufgewacht und hat er geschlafen. ich sag dir ehrlich, Knossi hat so laut geschnarcht. Lee hat schon angerufen und hat gesagt, dass er noch nie so laut geschnarcht hat. Und durchgehend. Der ist nach einer Minute eingepennt Ja. und dann hat er bis jetzt so laut geschnarcht. Ich bin erst eingepennt, als es wieder hell war. Jetzt kannst du die Frau sagt, ey, die ruft an, sie hat den Fernseher ausmachen müssen. Ach so. Oh Mann. Ja, auf jeden Fall nehmen wir jetzt Oropax mit. Ja. Aber normal schnarche ich so und ich sag die Frau Oh, selbst, das ist nicht mehr ich weiß normal, nicht, wie ich ja. da gelegen habe. Ich kann das nicht sagen. Wir sind doch irgendwie immer den Abhang runtergerutscht ein bisschen. Ne? Machst einfach so, Sascha, gehst hin, Mund zu halten, Nase zu halten, bisschen drücken, 5 Minuten. Hast du Ruhe. Das ist auch gut. Was hältst du von Oropax? Ich finde es gar nicht so. Ich meine, warum nicht? Aber hörst halt die Bären nicht mehr, die Gefahr. Jetzt sind es nur Bären. Was soll schon passieren? Hier gibt es auch noch Wölfe, Vielfraß. Elch greift auch an, die sind riesig. Pumas, die Berglöwen, ne? Also da ist schon. Es wird schön. Schlangen können auch mal ein bisschen nach da oben kommen. Ne? Spinnen, schwarze Witwe, beißt dich, bist du tot. Ne? Musst du aufpassen, mal Schuhe kontrollieren. Also es sind nicht nur Bären. Ich habe vor Bären tatsächlich am wenigsten Angst von dem, alles was da oben ist. Ich hab auch keine Angst. Das wird nicht machen, die Ausrüstung, was kommt jetzt in die Flasche rein, meiner Meinung nach. Und nicht, was ich jetzt vorher alles kann. Ob ich das weiß, wie das Feuer so und so zu stapeln geht oder ob es brennt halt. Also ich finde, man kann das auch die machen vielleicht die Sachen einem leichter, das Leben. Aber ich glaube, durchzukommen wird nur hier oben stattfinden. Ja, noch die Flasche gut füllen. Nochmal an den Kleidern ein bisschen Upgrades. Ein paar Sachen passen nicht richtig. Ja, aber ein Training wäre schon noch gut, ja. Wir sind auf jeden Fall noch mit Bären. Wir treffen auch so ein paar Bären, damit wir uns mal mit denen akklimatisieren. Gehen wir mal schön rein in so einen Bärenkäfig. Peace. Tschüss. Ey, euch noch viel Spaß. Baut Danke. noch was Schönes. Machen wir. Schlafen wir noch mal eine Nacht? Nee, das nicht. Aber nur noch heute.